Okay, die Wahrheit ist, ich kann dir keinen Vertrag anbieten, selbst wenn ich wollte. Okay. Und das mit der Band war gelogen. Ich habe in 7 Jahren niemand mehr unter Vertrag genommen. Mein Label hat das Vertrauen in mich total verloren. Wieso gibst du mir dann deine Karte? Macht der Gewohnheit. Und ich sehe so obdachlos aus, weil ich praktisch bin. Ich bin vor 1 Jahr zu Hause ausgezogen. Und ich habe heute Abend nicht gefeiert. Ich habe mich volllaufen lassen, wollte mich vor die U-Bahn werfen, um mich umzubringen. Und dann habe ich deinen Song gehört. Und ein Bier trinken? Gern. Bist du nicht, Dave Cole? Ja. Ja, hatte ja. Ich doch recht. Wir haben neulich deinen Film gesehen und die Songs waren sowas von genial. Danke, das hört man gern. Das ist Greta, meine Freundin. Sie schreibt auch Songs. Oh, könntest du vielleicht ein Foto von uns machen? Das wäre echt super. Einfach hier drücken. Ja. Ich hoffe, es ist gut geworden. Okay, Mädels. Tausend Dank, danke. Das war vielen Dank. Alles klar. Daran musst du dich leider gewöhnen. Der Film ist überall ausverkauft. Total verrückt. Unglaublich. Doch, echt wahr. Wo geht's denn hin, Mr. A&R? Zu meinem Partner, ihm deine Musik vorspielen. Hast du dein Demo? Nein. Du hast kein Demo dabei? Nein. Hast du MySpace oder Facebook, irgend sowas? MySpace? Ich sagte doch, dass ich nur ab und zu mal Songs schreibe. Und die schreibst du wofür? Wie wofür? Zu meinem Vergnügen. Und für meine Katze. Ach was. Und mag sie sie? Er. Ja, offenbar. Woher weißt du das? Weil er dabei schnurrt. Vielleicht buht er. Er schnurrt auch bei Leonard Cohen. Er hat einen sehr guten Geschmack. Vielleicht verarscht er dich. Können wir das Thema Katzen jetzt bitte lassen? Okay. Tell us the reason youth is wasted on the young. It's hunting season and this lamb is on the run. We're searching for meaning, but are we all lost stars trying to light up the dark? Fertig. Was denkst du? Ich bin irgendwie sauer. Ich habe eine Wut auf dich, weil das so gut ist, dass ich dich fast dafür hasse. Und ehrlich? Ja, wie heißt das Song? Keine Ahnung. Lost Stars? Der ist genial, finde ich. Einfach unglaublich. Und er ist, ich meine, es geht um, er handelt von mir oder handelt er von deinem anderen Freund? Ich weiß nicht, ob er von dir handelt, aber er ist für dich. Ich nehme ihn. Eigentlich ist er dein Weihnachtsgeschenk, weil ich mir nichts anderes leisten kann. Frohe Weihnachten. Ich will kein anderes. Das ist alles, was ich zu Weihnachten will. Ja. Frohe Weihnachten. Vielen, vielen Dank. Ich liebe dich. Ich dich auch. So, dann lasst mal hören, was ihr so drauf habt. Zeiten ändern sich. Wir müssen uns anpassen, Dan. Raus aus meinem Auto. Du musst gehen. Ich hol meine Klientenliste. Wir sind hier nicht bei Jerry Maguire. Meine Kunst nehme ich mit. Weißt du irgendwas über deinen Vater? Ich weiß, was Mom sagt. Und was sagt Mom so? Du bist ein armseliger Loser. Mit wem war ich die letzten 5 Jahre zusammen? Mit einem Rockstar. Wer ist sie? Es ist einfach passiert. Das ist ein neuer Song für alle, die sich schon mal einsam gefühlt haben. So you find yourself at the subway. You realize it's the end of the line. Ich hab mich volllaufen lassen, wollte mich umbringen und dann hab ich deinen Song gehört. Ich will Platten mit dir machen. Du kannst mich nicht unter Vertrag nehmen und ich will auch gar keinen Vertrag. Du müsstest das Bier zahlen. Lass uns ein Album aufnehmen. Überall in ganz New York. Unter einer Brücke? Chinatown. Auf Ruderbooten im Central Park? Wir nehmen alles auf, egal was passiert. Und wenn sie uns verhaften? Wird weitergemacht. Dein Freund hat einen Musikpreis gewonnen. Wir müssen das irgendwie zusammen durchstehen. Es hat sich alles verändert. Schöner Bart, du Loser. Jetzt schwing deinen süßen Hintern endlich. Jetzt komm schon. Sie ist Engländerin, die sind verkrampft. Playlisten verraten sehr viel über einen Menschen. Du kriegst keinen Zugriff auf meine Musiksammlung. Das liebe ich so an Musik. Die banalsten Szenen kriegen auf einmal so viel Bedeutung. Can a song save your life? Im Kino.